Keine Bands der Welt ist komplett ohne einen geilen Chor. Liebe Freunde, hier und jetzt im Chor, der Herrn Werner und Brich! Ja! Ja! Ja, sie sind hier! Man kennt mich schon im Happy Buddha. Zum Gurken schneiden. Du jammerst mich ständig an, ich soll endlich mein... Studium fertig machen, weil wir von deinem... Job eh nicht leben können. Bis soll ich deine Figur entwickeln am Häusl? Nein, eine Figur entwickeln heißt nicht ein Würstchen machen. Ich pack's nicht. Montage... Was? Was? Ne deppert am Montagel, das gibt's ja nicht. Montage... G-g-g-g... Das ist Montag so wie Dienstag und Mittwoch. Montag, huulere! onge-g-g-buchs den Klornen-Schuster. de hat kinn-licht... Wo soll er wohnen und den Ohr da oben? Das stimmt. Ja, ja, küss mich. Ja, küss mich am Ohr. Ich kenn dich, Jungfrau. Sprich, geswiehen. Ach, nein, nein, nein. Vielleicht hat sie von ihrem Kind... Du brauchst dich weiter nicht zu schrecken. Als Kinder spielten wir Verstecken. Sie. Als Kinder spielten wir Totore. In meine Arme, mi Amore. Ich bin vermelt, sei nicht so dreist. Scheint der Gatte mir verreist. Wir haben unseren Körper und wir tragen einen Bart. Wir leben unser Leben, wir leben es hart. Wir wetten mit dem Teufel und wir fressen jeden Fraß. Dann wachen wir auf und die Matratze ist nass. Das ist nackig, ich saß. Das ist nackig. Doch, wir singen.